Hallo, herzlich willkommen. Schön, dass ihr da seid. Mein Name ist Madeleine und eigentlich hätten wir uns auf dem Hussitenfest sehen sollen dieses Jahr. Doch wie ihr wisst, ist dieses Jahr alles anders. Deswegen bin ich hier in der Fragima und ich nehme euch gleich mit in den Tanzraum, wo wir uns ein bisschen bewegen werden. Los geht's! So, wir sind jetzt im Tanzraum der Fragima und wir legen auch gleich los. Macht einfach mit, habt Spaß, schön, dass ihr dabei seid. Los geht's! So, gut, lockert mal die Hände, so schnell ihr könnt vorne, über die Seite, nach oben und über die Seite, wieder nach unten. Die Schultern dazu, lasst mal fallen, so richtig abschütteln. Und fangt ein bisschen an zu bouncen, das heißt die Knie beugen. Und schüttelt dabei die Hände ab, ganz locker. Sehr gut. Gut, mal das rechte Bein auslockern und richtig schütteln. Und ganz schnell. Gut, andere Seite, linkes Bein, ganz locker, ausschütteln. Und ganz schnell. Geht noch schneller, so schnell du kannst. Gut, und alles ein bisschen hüpfen. Rechter Fuß, linker Fuß, Hände. Gut, nimm mal den Kopf rechts nach vorn, links nach vorn. Nochmal, guck zur Seite nach vorn und weiter. Super. Vorne die Knie hoch, gerade runter. Und sehr gut. Achtung, stopp und nicken. Ganz genau. Weiter nicken. Sehr gut. Und nein, schütteln. Und auch ein bisschen schneller. Kopfschütteln, nein. Gut, fang an zu bouncen nochmal. Ganz locker. Arme schwingen lassen. Wunderbar. Achtung. Rechts in die Mitte. Linkes Bein. Zurück. Stell das Fuß auf. Komm zurück. Aufstellen. Zurück. Nochmal. Und 1. Und 2. 3. Und 4. 5. 6. 7. Ich werde schneller. Und 1. 2. Rechter Fuß. Und linker Fuß. Zur Seite. Zur Seite. Kannst die Arme mitschwingen? Nochmal. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Achtung. Stopp. Nicken. Weiter nicken. 5, 6, 7 und nein. Und ganz schnell nein. Vorsicht, nicht, dass euch schwindelig wird. Vorsicht, aber nochmal nicken und bouncen. Genau. Arme locker. Achtung, wir nehmen nochmal die Füße. Rechter Fuß fängt an. Aufstellen. Zurück. Links aufstellen. Zurück. Nochmal 1. Zurück. Und 2. Zurück. Schneller. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Arme schwingen lassen. Nach außen und in Kreuz. Zack. Super. Ausschütteln. Machen wir gleich nochmal. Wipp mal ein bisschen. Genau, ganz locker alles. Achtung, rechter Fuß. Und linker Fuß fängt an. Arme außen, Kreuz. Nochmal ziehen. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Sehr gut. Lass die Schultern nochmal locker. Bauen. 5, 6, 7. Achtung, wir schieben. Schieb. Zurück. Achtung, schieb. Schieb.
Einmal nur die Füße, rechts und links. Rechts und links, wir gehen nach links, Schritt. Schließen, Schritt, schließen. Du schiebst dich weg und kommst zur Mitte. Schieb dich weg, zur Mitte, andere Seite. Schieb dich weg, zur Mitte, schieben. Nochmal, Achtung, schieb. Und schließ, schieb. Und schließ, schieb. Und schließen, schieben. Bisschen schneller, komm. 1, Tag, 2, andere Seite. Nochmal. Schieb dich weg. Nochmal. Einmal noch. Tag. Die. Und hier. 2, 3, 4 und nick nochmal. Sehr gut, bauchen. Arme locker. Wir schieben uns nochmal zur rechten Seite, linke Hand. Zur Mitte. Oh, schieb. Zur Mitte, andere Seite. Schieb. Und Mitte. Schieb. Tempo, bisschen schneller. 1, 2, nochmal. 3, 4 und 1, 2, 3, 4. Komm zur Mitte, nick. Und bouncen. Sehr gut. Gut. Achtung. Wir schieben uns zur Seite, was wir eben gemacht haben. Zurück. Und setz den Fuß auf. 1, zur Mitte. 2, zur Mitte. 3, zur Mitte. 4, zur Mitte. Super. Schieb. 1, 2. Und wechsel. Tack. Tack. Achtung, rechter Fußtag. Zurück. Nimm die Arme mit. Wir sind noch im langsamen Tempo. Werden aber gleich schneller. Gut. Bisschen schneller. Ich zähle euch ein. Nick nochmal. Achtung, 5, 6, 7. Du schiebst dich 1, 2, zurück. 3, 4 und 1, 2, 3, 4. Gleich nochmal und schieb. 2, 3, 4 und 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4 und rechts. 2, 3. Letztes Mal, komm. 1, 2, 3, 4. Okay, lass mal locker. Sehr gut. Sehr gut. Nochmal ein bisschen hüpfen. Genau, alles locker lassen. Sehr schön, wir haben schon die erste Kombination. Ich mache einen bisschen komplizierteren Schritt. Macht einfach mit. Wir schaffen das. Ich fange an. Rechter Fuß öffnet. Halbe Drehung. Halbe Drehung und schließen. Linker Fuß öffnet. Halbe Drehung und schließen. Nochmal langsam. Schritt zur Seite. Eine halbe Drehung, dreh dich weiter und wir schließen beide Füße. Nochmal, linke Seite, eine halbe Drehung, eine ganze Drehung und schließen. Wir fangen an, rechte Seite. 5, 6, 7, 8 und Schritt. Dreh dich einmal rum und schließ. Nochmal. 2, 3 und 4 und 1, 2, 3 und 4, 5, 6, 7, langsam. 1, 2, 3 und 4, 5, 6, 7, 8. Nochmal. 1, 2, 3 und 4, 5, 6, 7, 8. Eine Kleinigkeit kommt noch dazu. Pass auf. Und zwar, ich drehe mich 1, 2, 3, 4. Wenn die Füße schließen, klatsche ich in die Hände. Genauso zurück. 5, 6, 7, 8. Nochmal. 1, 2, 3 und 4. 5, 6, 7, 8. Sehr gut. Das Ganze mal mit Musik. Wieder locker bleiben, ihr könnt ein bisschen nicken.
schön bouncen in die Knie, schwippen. Wir fangen an. 5, 6, 7, dreh dich nach rechts. 1, 2, 3 und klatsch. 5, 6, 7 und klatsch. 1, 2, 3 und klatsch. 5, 6, 7, langsam. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 und schnell kommt. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, bleib am Platz. Und ganz locker. Wir machen es nochmal zusammen. Achtung, 5, 6, 7, nach rechts, dreh dich 1, 2, 3, 5, 6, 7. Super. Und bleib nochmal am Platz. Achtung, wir fangen mal an mit dem Schieben. Macht mir einfach nach. 5, 6, 7. Wir schieben. 1, 2, zurück. 3, 4 und 1, 2, 3, 4. Nochmal. 1, 2, 3, 4 und einmal noch. Schieb, schieb, zurück. Und hier nochmal 1, 2, 3, 4. Wir drehen uns. 1, 2, 3. Nochmal. Und bleib am Platz. Nicken. Nochmal ab den Schieben. Zusammen. 5, 6, 7, 8. Und schieb, schieb. Zurück, zurück, aufstellen. Nochmal schieb, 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 schieb und step, touch. Letztes Mal schieb dich weg, weg. Rechte Seite, letztes Mal 1, 2, 3. Achtung, wir drehen uns nach rechts und 1, 2, 3, knapp. Super, nochmal. Bleib in der Mitte. Sehr gut. Und nochmal ganz locker. Sehr gut. Achtung, nochmal von vorn. Ab den Schieben. Los geht's, schieb. Schieb. Zurück. Und außen. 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 Schieb dich weg. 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 Und rechts. Links. Rechts. Nochmal und zieh. Achtung, wir drehen uns nach rechts und 1, 2, 3 und klatsch. 1, 2, 3 und klatsch. Gut. Wir machen es nochmal zur Musik. 5, 6, 7, du schiebst dich. 1, 2, zurück. 3, 4, stell den Fuß auf. Auf. Nochmal zieh. 1, 2, 4 und 1, 2, 3, 4. Wir drehen uns. 1, 2, 3. Klatsch zurück. Und locker. Sehr gut. Und locker mal alles. Sehr schön. Da haben wir schon den ersten Teil fertig. Nächster Schritt, Kombi. Wird ein bisschen schwieriger. Wir probieren es. Ihr schafft es. Rechter Fuß, Kreuz vorn. Zur Seite. Nach hinten. Einfach, oder? Gleich nochmal. Rechter Fuß. Kreuz vorn. Zur Seite. Nach hinten. Achtung. Tap. Und jetzt nimmst du den gleichen Fuß wieder. Rechts. 2, 3 und zack. Wir probieren es nochmal zusammen. Rechtes Bein fängt an.
Du kreuz nach vorn, zur Seite, hinten. Du kannst auch springen. Rechter Fuß, Kreuz. Zur Seite, nach hinten und hopp. Sehr gut, nochmal. 5, 6, 7, 8. Kreuz vorn, zur Seite, hinten und hopp. Kreuz vorn, zur Seite, hinten, hopp. Gut, kurz in der Mitte bleiben. Nochmal 5, 6, 7, 8. Kreuz vorn, zur Seite, hinten und hopp. Seite, hinten und hopp. Super. 2, 3, 4, 5, 6. Letzte Mal zusammen. 2, 3 und hopp. 1, 2, 3 und hopp. Das muss man ein bisschen üben, aber ihr schafft es. Wir probieren jetzt die andere Seite. Linker Fuß, Kreuz vorn. Seite, nach hinten und Klatsch nicht vergessen. Gleicher Fuß, Kreuz vorn, zur Seite, hinten, dreh dich rum. Und wir sind wieder zum Spiegel. Nochmal. Kreuz vorn, zur Seite, hinten und hops, Kreuz vorn, zur Seite, hinten und hops. Nochmal. 2, 3 und 4. Kreuz vorn, zur Seite, hinten und klatsch, vorn, zur Seite, hinten und klatsch. Nochmal. 2, 3, 4 und 1, 2, 3 und 4, 5, 6, 7 und 8. Jetzt haben wir rechte und linke Seite. Dazwischen kommt noch ein kleiner Schritt nach rechts und links. Den zeige ich euch jetzt. Auch hier fängt der rechte Fuß an. 1, 2, 3 und 4, 5, 6, 7 und 8. Öffnen, kreuzen, öffnen, schließen, klatschen. 1, 2, 3 und klatsch. Nochmal. 1, 2, 3 und klatsch. 1, 2, 3 und klatsch. Bisschen schneller und klatsch. Und 1, 2, 3 und klatsch. Nochmal. 2, 3 und 4, 5, 6, 7, 8. Sehr gut. Wenn du den nochmal üben musst, spule ein bisschen zurück und fang nochmal an. Ansonsten, wenn du das schon kannst, bist du sehr gut und wir machen weiter. Und zwar fängt jetzt der rechte Fuß an mit dem Schritt, den wir davor geübt haben. Ich zeige es euch. 1, 2, 3 und 4, 5, 6, 7 und 8. Wir laufen nach rechts. 1, 2, 3 und 4, 5, 6, 7, 8. Linker Fuß, 2, 3 und 4, 5, 6, 7 und 8. Trotzdem laufen wir nach rechts. 5, 6, 7, 8. Gleich nochmal. Rechter Fuß fängt an. 1, 2, 3, hops und 6, 7 und 8. Lauf nach rechts. 2, 3 und 4, 5, 6, 7 und 8. Linker Fuß. 2, 3, hops, rum. 5, 6, 7, 8. Lauf nach rechts. 2, 3 und 4, 5, 6, 7, 8. Wir probieren es mit Musik. Das ist meistens ein bisschen leichter. Wir nicken wieder. Lass den Kopf bouncen. Auf die Knie ganz locker. Arme schwingen lassen. Achtung! Rechter Fuß fängt an. Probier was. 1, 2, 3 und hops. 1, 2, 3 und hops. Lauf nach rechts. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Linke Seite. So, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Lauf nach rechts. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Nochmal. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Linke Seite. Und 1, 2, du kannst hier auch springen. Nochmal 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 5, 6, 7. Linke Seite. Und 1, 2, 3, 4,
probieren es nochmal zusammen. 5, 6, 7, rechter Fuß. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Lauf los. 2, 3 und spring. Linke Seite. Zack. Zack und lauf. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bleib im Platz. Ganz locker. Super. Wir probieren jetzt nochmal hintereinander weg. Ich zähle euch ein. Achtung. 5, 6, 7. Los geht's. Rechts. 2, 3 und spring. Zur Seite. Aus. Linker Fuß. Zack. Und 1, 2, 3. Und bleib hier. Sehr gut. Wir probieren mal ganz von vorn. Ihr erinnert euch mit dem Schieben. Zurück. Fuß aufstellen. Und so weiter. Ich zähle euch ein. Und nochmal bouncen. Achtung, los geht's. Wir schieben. 6, 7. Schieb. Schieb. Zurück. Zurück. Stell den Fuß auf. Nochmal, schieb dich weg. Fuß aufstellen. Wir drehen uns. Erinnert ihr euch? Ruhig nochmal. Achtung, rechter Fuß. Und hops. Hops, Lauf. 2, 3. Linke Seite. Zack. Lauf nochmal los. Zack. Und was. Sehr gut. Sehr gut gemacht. Vielen Dank, dass ihr dabei wart.